Hey Leute, hallo und herzlich willkommen zum heutigen Video. Ihr seht, der Toyota steht hier und wenn ihr mal einen Blick über die Haube werft, dann seht ihr da hinten meinen Anhänger stehen. Ich habe nur ein Problem, den Anhänger bekomme ich noch nicht hinter das Auto. Warum das so ist und was ich da jetzt vorhabe, das erkläre ich euch und zeige ich euch in diesem Video. Ich wünsche euch viel Spaß mit Schrauben am Auto. Wie man im Vorstellungsvideo dieses Kraftfahrzeuges recht schön sehen konnte, verfügt das Fahrzeug über eine abnehmbare Anhängerkupplung. Dummerweise hat der Vorbesitzer, ein älterer Herr im Alter von 90 Jahren, ist er von uns gegangen, dummerweise hatte der die Anhängerkupplung nur benutzt, um einen Fahrradträger zu befestigen. Möglicherweise war der Fahrradträger fest an dem Haken verbunden, was ihn dann dazu veranlasst hat, wenn er den Träger runtergenommen hat, immer gleich die gesamte Anhängerkupplung rauszunehmen. Irgendwann landete der Fahrradträger auf dem Müll oder beim Schrotti und der Haken war natürlich noch dran. Dann hat der Verkäufer in einem bekannten Auktionshaus einen Haken der Firma Brink für ein RAV4 gekauft. Weil das Auto ja mit Anhängerkupplung verkauft wurde. Aber ihr seht, das passt nicht. Das ist für einen anderen RAV4. Also habe ich mich auf die Suche begeben. Wie komme ich denn wohl an so einen Haken? Dummerweise ist er nicht mehr lieferbar. Es gibt auch keine Lagerbestände mehr. Er wird nicht mehr produziert. Ja, das heißt, wir müssen unseren Plan in der Hinsicht tauschen, dass hier, natürlich nicht hier rein, aber generell das ganze Ding rausfliegt. Und ihr seht es hier vielleicht schon, ihr seht es vielleicht schon, da vorne liegt die neue Anhängerkupplung, eine Westfalia Anhängerkupplung, starre Anhängerkupplung. Das Ding wird einfach dran gebaut. Dann habe ich auch kein Problem damit, das immer einbauen und ausbauen zu müssen. So, jetzt haben wir ein Problem. Ich habe ja mit Autos eigentlich nie was zu tun gehabt und habe es auch nicht gelernt. Jetzt, also die Anhängerkupplung habe ich schon mal besorgt. Und jetzt steht hier drin: Die Anhängervorrichtung ist ein Sicherheitsteil und darf nur von Fachpersonal montiert werden. Jegliche Änderungen bzw. Umbauten an der Anhängervorrichtung sind verboten. Sie führen zum Erlöschen der Betriebserlaubnis. So, wir wollen da dran nichts ändern oder umbauen, aber wir wollen sie montieren und dazu brauchen wir Fachpersonal. Ich bin es nicht, ein Bekannter von mir ist es, also fahre ich zu dem hin. Wir schrauben eben dieses Teil hier drunter weg. Ja, der Elektrosatz ist ja schon da, den nutzen wir auch wieder. Ich muss mal eben als Vorbereitung die Schrauben von der Steckdose irgendwie lösen. Natürlich sind die Schrauben von der Anhängerkupplung sowas von verrostet, dass ich beim Lösen die Schraubenköpfe kaputt gemacht habe. Also probieren wir das mal anders. Schraube an der Mutter hin festhalten und einfach den Kopf ausbohren. Nicht zu heiß werden lassen, sonst schmilzt uns die Steckdose weg. Da wäre der Schraubenkopf. Jetzt sollte ich die Schraube einfach nach hinten rausnehmen können. Auch so lässt sich eine Schraube wunderprächtig lösen. Ja, ihr seht, der Haken ist montiert. Das hat super schnell funktioniert, halbe Stunde vielleicht. Es sind im Grunde 4 Schrauben losmachen. Die Elektrik war ja schon da, ne? Da ging es nur darum, die Kabel hinterher wieder eben dran machen, die Steckdose montieren. Ein paar Kabelbinder drum, dass die Kabel hier wieder geführt sind. Also keine große Sache, aber der Hersteller schreibt vor, nicht selber machen, also geht zu jemandem,
der es darf. Okay, das Ding ist dran. Wir haben aber noch eine Sache offen gelassen. Und zwar sieht der Hersteller vor, dass hier vorne ein kleiner Ausschnitt in die Verkleidung gemacht wird. Das hängt damit zusammen, dass bei montierter Kupplung die Klappe nicht zugeht. Weil der Schutz soeben hier vorne anschlägt, setze ich den so, dann rutscht er drüber. Ja, dann geht die auch zu, aber da muss ein kleiner Ausschnitt gemacht werden. Das will ich aber anders machen. Und wie? Das gucken wir uns jetzt an. Der Hersteller hat eine solche Schablone in seinen Unterlagen mitgeschickt. Ihr seht hier vorne schon so eine kleine Rundung. Das wird daran liegen, dass der Vorbesitzer öfters mal bei montierter abnehmbarer Anhängerkupplung die Klappe auf und zu gemacht hat. Und da hat es das hier schon so ein bisschen weggedrückt. So, wie soll das laufen? Man schneidet sich die Schablone aus, das Ganze mittig zu der Verkleidung hier. Die Verkleidung soll man ganz rausnehmen. Dann soll man das hier drauf übertragen. Das würde diesen Bereich hier betreffen. So hoch, hier rüber und wieder zurück. Und das soll man wegschneiden. Und dann hat man genügend Platz in der Höhe gewonnen, dass man auch mit montierter Kupplung immer die Klappe auf und zu kriegt. Man kriegt die Klappe übrigens nicht mehr auf, wenn der Anhänger dran ist. Ja, dann würde es hier am Blech anschlagen. Ja, ich könnte das jetzt einfach raustrennen. Dann wäre das so, wie es der Hersteller will. Ich möchte es aber ein bisschen anders probieren. Und zwar möchte ich das versuchen weich zu machen und nach oben quasi umzubiegen. Vielleicht funktioniert es, ich weiß es nicht. Mal schauen. Und zwar habe ich mir das ungefähr so vorgestellt, dass ich hier ein Stück Holz mal eben als Distanzstück dazwischen setze. Dann machen wir das einmal weich. Und dann versuche ich das hier irgendwie so zu formen. Ja, so ein bisschen ziehen. Jetzt habe ich hier schon eine Kante drin. Oh, scheint zu funktionieren. Man muss da natürlich mega aufpassen, dass das nicht wegreißt. Geht schon in die Richtung, ne? Jetzt haben wir hier mal 2 Stückchen Holz zwischen. Aber man muss ganz schön schnell sein. Bisschen halten, dabei abkühlen lassen. Ja, das sieht schon gar nicht so schlecht aus. Jetzt hier noch ein bisschen hochdrücken. Also der Kunststoff nimmt unheimlich schnell die Temperatur an von dem Brenner. Das geht wahnsinnig schnell. Aber so gefällt mir das tatsächlich besser, als wenn man das hier erst ausschneiden muss. In der Hoffnung, dass das dann jetzt auch noch alles passt und zugeht. Aber das können wir ja testen. Die Sachen hier liegen lassen. So. Es war eben ja so, wenn ich die Kappe so setze, dann hakt die Tür. Jetzt gucken wir mal, was sie jetzt macht.
Ha, perfekt. Nehmen wir euch mal eben in die Hand. So, und dann können wir nämlich hier mal einmal schauen. Ja, da hat er so eine, er schraubt noch einmal etwas kurz darüber. Aber sieht auf jeden Fall viel professioneller aus. Ja, wenn da gerade drauf ist, so. Wenn er gerade drauf ist, haben wir noch 2 mm Platz. Ja, cool. Gefällt mir. So können wir es lassen. Ihr seht übrigens gerade hier, ne, meine professionelle Auto hinten Erhöhungsmaschinerie. Funktioniert super. Ne? Das sind meine Rampen, die ich für die Trecker habe, wenn ich mal auf den Anhänger drauf fahren muss. Ja, nächste kleine Baustelle, die ich beheben möchte, ist ein ominöses Klappern unter dem Auto, irgendwo im rechten Bereich. Immer wenn ich über holprige Strecke fahre, dann ja, flattert so ein Blech irgendwie. Ich habe mich schon mal bewaffnet mit Akkuschrauber, einer Klemmzange und einer Niedzange. Und jetzt schauen wir mal, was das sein könnte. Und zwar habe ich dieses hier in Verdacht, dass daher wohl das Klackern kommt. Jetzt seht ihr, hier vorne ist eine Lücke zwischen den Blechen. Ich weiß nicht, ob das so sein soll, aber ich habe nichts anderes gefunden, was an dieser Seite das Klackern auslösen könnte. Und ich denke, deshalb nieten wir die einfach mal hier zusammen, ne? Kommt natürlich nirgendwo dran hier. Einfach da mal nie rein. Hier ist natürlich sowas wie ein Tank drüber, ne? Also da jetzt durchzubohren wäre etwas suboptimal. Jo, dann hoffen wir mal, dass es das gewesen ist. Das war nämlich jetzt relativ einfach. Ja, bliebe jetzt noch das Problem mit diesem Motorfehler, den er immer rausspuckt. Erstmal vielen Dank an euch für die ganzen hilfreichen Kommentare unter dem ersten Video von diesem Auto. Was habe ich gemacht? Ich habe den Luftmassenmesser mehrfach ausgebaut gehabt und gereinigt gehabt. Und dann habe ich mal überlegt, was sagt denn dieser Fehler gemischt zu mager? Was sagt er denn aus? Wir haben ja bei der Verbrennung einen definierten Wert Kraftstoff, eine definierte Kraftstoffmenge zu einer definierten Luftmenge. Und dieses Verhältnis wird vom Motor geregelt. Jetzt ist der Verbrauch relativ hoch. Meine Theorie ist, dass er sagt, ich kriege zu viel Luft und deswegen schiebt er den Kraftstoff, die Kraftstoffmenge hoch, um das Verhältnis wieder anzugleichen. Das führt aber letzten Endes, obwohl eigentlich die Verbrennung zu mager ist, regelt er das nach, gibt ihm dadurch zu viel Sprit. Dadurch
ist der Verbrauch ziemlich hoch, also der dürfte ruhig 1 Liter weniger brauchen. Und zum anderen, dieses Ruckeln, was der hat, das kann nämlich darauf hindeuten, dass einfach dann letzten Endes eine viel zu fette Verbrennung da ist. Das ist jetzt erstmal meine Theorie. Und ja, was habe ich noch gemacht? Ich habe geguckt, ob er Falschluft bekommt. Dazu habe ich den Motor laufen lassen. Habe alle Schläuche, alle Unterdruckschläuche, alles was hier unten in dem Bereich irgendwo zu finden ist, mit Bremsenreiniger abgesprüht, um zu schauen, ob ich irgendwie eine Drehzahländerung hinbekomme. Das war nicht der Fall. Jetzt habe ich aber noch eine ganz einfache Theorie. Was ist denn, wenn der Luftfilter nicht richtig drin sitzt oder irgendwas daran kaputt ist? Das könnte ja auch sein. Dazu schauen wir uns den mal an. Tja, ich glaube, das könnte es schon sein. Also der Luftfilter war letztes Jahr neu gekommen, durch eine Meisterwerkstatt eingebaut. Ja, wir gehen in der Sonne, können wir es besser sehen. Passt mal auf. So. Ich habe es befürchtet. Hier. Na, der Luftfilter hat so eine umlaufende Dichtung. Und dann seht ihr hier überall am Rand, wie der schön abgedichtet hat. Außer hier oben, da sitzt er nicht, Entschuldigung, da saß er nicht richtig. Hier sitzt er überall richtig. Und hier sitzt er nicht richtig. Weil diese umlaufende Dichtung hier irgendwie, doch, da ist sie richtig. Naja, auf jeden Fall seht ihr hier, da irgendwie so müsste er drauf sitzen. Jetzt kann es sein, dass der hier vorne nicht abgedichtet hat und dass dadurch Luft am Luftfilter ungehindert vorbeikommt und einfach dem Verbrennungsprozess zu viel Luft zur Verfügung steht. Ich habe darauf gehofft, dass es doch ein solcher Fehler sein könnte. Ob es das ist, weiß ich nicht, aber ich möchte jetzt nicht anfangen, hier 1000 Sachen zu wechseln. Was wäre denn ein weiteres Indiz dafür? Jetzt habe ich dreckige Hände, wartet mal eben. Wenn hier Luft am Luftfilter vorbeigesaugt wird, dann sollte sich das in Form von Staub auf einem weißen Taschentuch nachweisen lassen. Der Bereich der Undichtigkeit wäre hier hinten am Scharnier. Also gucken wir mal, ob wir hier drin Staub finden. Ja, es war ein sauberes Taschentuch. Man kann es hier sehen, ja. Es ist Dreck drauf. Es ist Dreck drauf. Zwar nicht so viel wie auf der anderen Seite, aber trotzdem, Dreck ist Dreck. Also, der Luftfilter saß nicht richtig und hat nicht richtig abgedichtet. Okay. Ja, dann werde ich das irgendwie so einbauen, dass es abdichtet. Vielleicht ziehe ich hier vorne einfach ein bisschen Isolierband drüber, damit das so ein bisschen so in der Form gehalten wird. Und dann baue ich den wieder ein. Und dann Fehler zurücksetzen und schauen, ob es was gebracht hat. So sieht das Ganze jetzt aus. Nicht, dass ihr denkt, das Isolierband würde eine Dichtfunktion ausüben. Nein, das Isolierband zieht nur die Gummidichtung rum, damit das jetzt beim Einbau auch richtig in seiner Position verbleibt. Was ich mir nämlich vorstellen könnte, dass der Luftfilterkasten wird wie so ein Scharnier hier eingesetzt. Ich könnte mir vorstellen, dass beim Einsetzen des neuen Filters die Dichtung einfach weggedrückt wurde. Damit das jetzt nicht passiert, probieren wir das einfach mal so. Gut, das heißt jetzt Fehler zurücksetzen. Vorher gibt es noch ein bisschen
Wir haben Sommer, deswegen einfaches Wasser bei das Spülmittel dabei. Das Lesegerät habe ich mittlerweile in meinem Handschuhfach liegen. Den Stecker sollte ich schon blind finden. So. Diagnose. Ja, das ist jetzt mit der Sonne ziemlich doof. Ich sage euch sofort, was er wieder rausspuckt. Fehlercodes lesen. Es sind wieder die P071 und P074. System zu dünn, Gruppe 1 und Gruppe 2. Fehlercodes löschen. Jo, jo. Gut, hätten wir das. Der Fehler ist jetzt weg und wir machen erstmal eine Testfahrt und schauen, ob die Kontrollleuchte wieder angeht. Für die Testfahrt nehmen wir den Anhänger mit, denn ich will das auch mal im Gespann fahren jetzt. Also Anhänger anhängen. Wenn du dran bist, noch ein Meter, ne? Gleich mal fetten hier. Der Stützrad, da muss ich auch mal bei. Zack. So, wir sind auf der Straße und jetzt gucken wir mal, was so die Beschleunigung macht. Ich bin im 3. Gang mit Anhänger und wollen mal gucken. Ne, zieht nicht durch. Er zieht nicht durch. Scheiße. Ja, liebe Leute, Zeit für ein kleines Resümee. Punkt 1. Der Anhänger, den ich mit auf die Probefahrt genommen habe, ist wieder mitgekommen. Das ist sehr gut, das heißt, die Anhängerkupplung hält. Naja, warum auch nicht. Okay, aber fährt sich super. Das Tolle daran ist, die Spurweite vom Anhänger ist genauso breit wie die vom PKW. Habe ich immer lieber, als wenn man nur so eine kleine Kiste dahinter hat. Gerade beim Rückwärtsfahren ist das schöner, denn dann kann man besser über Spiegel fahren. Wobei, das ist ein Tandem rückwärts schieben, wer das nicht kann. Naja, das ist ziemlich einfach. Aber trotzdem beim Anhänger rückwärts fahren, je mehr man sehen kann, desto besser ist das. Das war Punkt 1. Punkt 2, das ominöse Klappern im rechten Bereich unter dem Auto ist auf mystische Art und Weise verschwunden. Was so ein kleiner blöder Popniet doch alles machen kann. Ich werde es im Auge behalten, aber ich bin über klappriges Gelände gefahren, es hat nicht mehr geklappert. Das ist auch gut. Punkt 3. Die Motorkontrollleuchte ist noch nicht wieder angegangen. Das ist auch gut. Ob es der Fehler war, ich weiß es nicht. Wäre ja ziemlich gut, weil wegen kein Aufwand, ne? Keine neuen Sensoren, nicht weitersuchen. Aber ich habe noch ein Problem. Der zieht immer noch nicht so richtig durch. Also so zwischen 2.000 und 3.000 Umdrehungen, da ist wie so ein Loch und da muss ich Gas wegnehmen und langsam Gas geben und dann kommt er auch. Aber unterm Strich fehlen ihm ein paar Pferde. Die hätte ich gerne zurück. Ja, ich werde es beobachten müssen. Was mir aber generell aufgefallen ist, das Auto hat ja in den letzten Jahren sehr wenig gelaufen. Wie gesagt, der Vorbesitzer war ein alter Herr.
Der ist nicht mehr viel gefahren. Autos mögen oder generell Fahrzeuge mögen das nicht, wenn sie nicht bewegt werden. Ich habe auch das Gefühl, je mehr ich fahre, desto besser läuft er, desto besser kommt er aus zu pushen. Tja, ich werde ihm noch mal 500 Kilometer geben und dann mal weiterschauen. Naja, vielleicht muss ich es vorher machen, wenn die Kontrollleuchte wieder kommt. Oh Mann, ich wollte doch gar keine neue Baustelle haben. Tja, hier ist sie, aber im Gespann fährt sich wirklich gut, also macht Spaß. Ja, tipptopp, das soll es für heute gewesen sein. Ein bisschen Schrauberei am Toyota. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Mir hat es auf jeden Fall gefallen, denn meine lange To-Do-Liste ist wesentlich gekürzt worden im Zusammenhang mit diesem Auto. Okay, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, Daumen hoch, Kanal abonnieren und bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.